Zaubermöch und Kohli, Briegelsohn, dieses Wasser sei fortan rum. Zaubermöch und Kohli, Briegelsohn, dieses Wasser sei so ein Glas Wasser zu machen. Ein Glas Rum. Gestern hatte er immerhin schon mal ein Team. Dieses Wasser sei fortan rum. Zaubermöch und Kohli. Zaubermöch und Kohli. Leicht an mir. Danke. Hey Leute, der Blatt hat an Erinnerung gekommen. Davon hab ich schon mal gehört. Wenn der Rauch sich rot färbt, heißt das, man hat was vergessen. Ich kann mir nur bemerken, was ich vergessen hab, wisst ihr? Hey Ron, es gab einen Einbruch bei Gringels. Hier steht's. Allgemein wird vermutet, dass es sich um die Tat schwarzer Magier oder Hexen handelt. Die kommen wohl aber grün.